Ich möchte euch heute in der Predigt etwas gestehen. Und ich habe lange darüber nachgedacht, ob ich das tun sollte, ob diese Predigt der richtige Ort ist. Aber es muss auf eine Art auch mal raus. Und es ist immer schwer zu sagen, wer am Ende Schuld an etwas hat. Ja. Aber ich glaube, in diesem Fall kann man schon sagen, dass ohne meine Eltern das nicht passiert wäre. Und ich habe irgendwie früh kennengelernt, dass das in Ordnung ist. Dass es keine, ja, wie normal ist. Ich habe dann schon gemerkt, dass das nicht alle gut finden und manche mich auch komisch angucken. Aber ich muss zugeben, dass ich das manchmal dann auch selber, wenn meine Eltern nicht da waren, habe ich mir auch selber quasi reingezogen. Und ich hatte dann dummerweise auch noch Freunde, die das irgendwie auch cool fanden, gesagt haben, ey, da gibt es sogar so eine Art Happening, so ein Event, da können wir zusammen hingehen. Also lange Rede, kurzer Sinn, aber was ich eigentlich sagen will, nachdem ich das jahrelang bei meinen Eltern gesehen hatte, dass das in Ordnung ist und normal ist und dann in meinem Freundeskreis irgendwie auch cool war, ich möchte euch einfach gestehen, ich war vor einigen Jahren freiwillig auf einem Pur-Konzert und habe auch viel in meinem Leben Pur-Musik gehört. Wenn du jetzt gerade nicht weißt, wer da was Pur ist, dann spricht das vielleicht auch für dich. Ich weiß nicht so ganz genau. Pur ist eine super erfolgreiche deutsche Schlager-Pop-Band. Und ich habe das zu Hause so viel gehört. Meine halbe Kindheit gefühlt war Pur völlig in Ordnung. Und wenn meine Eltern nicht da waren, habe ich mir die CD auch mal in die Anlage geworfen und mir die Musik so reingezogen. Ich bin damit irgendwie aufgewachsen, das ist völlig in Ordnung und habe trotzdem gemerkt, nee, manche lieben Pur, manche hassen Pur, aber spätestens ab dem ersten Promille sind dann alle doch dabei. Und aus meiner Sicht ist der größte Verdienst von Pur der sogenannte Pur-Party-Hitmix. Wenn du den nicht kennst, dann empfehle ich dir dringend, den zu googeln und ihn laut anzumachen. Es gibt diverse Varianten davon, man kann sich die alle anhören, die sind alle toll. Und ich habe mir gedacht, ich möchte diesem Stück deutscher Musikgeschichte, dem Pur-Party-Hitmix, etwas widmen, nämlich ein Predigtslam. Und deswegen gibt es jetzt ein Predigtslam mit dem Titel der Pur-Party-Predigt-Mix. Es ist 2:30 in der Nacht, irgendein überfüllter Club auf dem Kiez, die Luft ist schlecht, es stinkt nach Schweiß, wir haben alle schon mindestens ein Bier mehr als notwendig getrunken. Die Musik ist so laut, dass uns nachher, wenn wir ins Bett fallen und uns über zwitschernde Vögel aufregen, die Ohren vor lauter Stille fiepen. Die Masse grölt, der Boden bebt, die Scheiben kondensieren vor sich hin und der DJ kapituliert vor dem Niveau und katapultiert sich zugleich in die Herzen aller erheiterten Freunde der deutschen Schlager-Popmusik. Es läuft The One and Only mit Grölsong, der Pur-Party-Hitmix. Instinktiv stimme ich in das Jubelgeschrei der transpirierenden Tanzgesellschaft lautstark mit ein. Aber dann schließe ich die Augen und bete. Ja, ganz ohne Scheiß, genau in diesen Momenten fühle ich mich Gott unendlich nah. Verschwitzt, angehend heiser, an einem Ort, der so herrlich unkirchlich ist, in einem vermeintlich perfekt unpassenden Moment zur inneren Einkehr. Keine Kerze brennt, kein Jesuskreuz hängt, keiner, der aus der Bibel liest und die Musik, naja, seien wir ehrlich, vom Anspruch her eher mies. Aber Gott und ich, wir sind in diesem Moment best friends forever and ever. And ever. Und ich singe leidenschaftlich und sicherlich kein Tontreffen für ihn und er zugleich zurück und nicht selten entsteht eine Art völlig verdrehtes Gebetsmusical in meinem Kopf. Ich weiß, das klingt nach leichter psychischer Instabilität, aber sorry, diese Erlebnisse sind echt Teil meiner Identität. Denn wenn ich am Boden liege, erzählt Gott mir, dass ich bald fliege, wie ein klarer, warmer Wind, wenn die Tage stürmisch sind. Ja, dann lasse ich mich zu ihm treiben, Seelen aneinander reiben. Er blitzt mich an mit seinen Funkelperlenaugen und es tut so gut, da ist so viel für mich drin. Ja, manchmal bitte ich ihn auch einfach nur, halt mich fest und drück mich. Und manchmal, da lasse ich mich auch inspirieren und lausche gespannt seinen begeisterten Worten. Ich meine, stell dir vor, dass Brüder endlich Brüder sind. Und by the way, Brüder auch Schwestern sein können und Schwestern und Brüder und überhaupt. Aber stell dir vor, eine faire Chance für jedes Kind. Und dass wir damit nicht alleine sind, weil Gott selbst auf unserer Seite steht.
Manchmal, da gibt's von Gott auch eher einen kleinen Schubs oder Tritt durch seinen Party-Mix-Hit. Dann singt er mir zu, streng dich an, lass nicht locker, fang an, das zu zeigen, woran dir letztendlich am meisten liegt. Und dann ist auch wieder Zeit für pure Emotion, für gegenseitige Liebesbekundung. Dann gröle ich laut, du bist wie ein Herzbeben und werfe hinterher, Gott, ich will dich erleben. Oder sage auch einfach nur von Herzen Dank, weil Gott mit mir geht und zu mir steht, weil er bei mir ist, wenn das Leben weint und mich vermisst, auch wenn die Sonne scheint. Keine Ahnung, ob du ansatzweise verstehst, was ich versuche zu sagen. Vielleicht war es von mir auch dumm, mich an diesen Text zu wagen. Aber häufig scheint das mit Gott so nüchtern und fade, so geordnet und gerade. Und gelacht wird zu Hause, aber in der Kirche nicht. Und das mit Glauben und Jesus klingt nach allem außer Leben im Licht. Aber ich bin davon überzeugt, und das nicht nur nachts im Club um 2:30. Wenn du Gott siehst und er dich sieht, dann werden Wunder wahr. Und ich möchte diese Momente nicht missen, in denen ich keine besseren Worte finde als: Gott, ich habe mich wieder mal an dir betrunken und bin ganz und gar in uns versunken. Ja, hör gut zu, denn du, Gott, bist mein Glück. Und ich singe dir meine Lieder und ich nehme keins davon zurück, egal wie schief ich sie gesungen habe. Ja, so komisch das klingen mag, ich liebe dich immer mehr. Ja, Gott, hör gut zu. Du bist mein Glück und nicht immer, aber immer wieder bin ich total durch dich entzückt. Und auch wenn diese mir heiligen Momente nicht ewig halten, alles hat ein Ende, selbst der pure Party-Hitmix in der Langversion. Diese innigen Momente mit Gott, sie geben mir ein Gefühl von, wir sind immer noch da, Gott und ich, immer noch am Leben. Und das Leben mit ihm ist und bleibt ein Abenteuerland. Kostet der Eintritt den Verstand? Aus meiner Sicht nein, aber zumindest ich erkenne und erlebe Gott eben auch nicht nur aus dem logischen Denken allein. Ja, ich denke, eine gute Mischung sollte es im Glauben sein. Ob deine persönliche Glaubensmischung nun den nächtlichen Kiez und den Pur-Party-Hitmix braucht? Vermutlich eher nicht. Aber vielleicht sind diese Worte ja ein kleiner Anstoß für dich, denn was ich eigentlich hiermit sagen will: Komm mit mir ins Abenteuerland des Glaubens. Dort braucht es Herz und Verstand. Ja, komm mit ins Abenteuerland und glaub auf deine Weise. Glaub mir, es lohnt sich, diese Reise. Denn keiner rockt, wie er das tut. Ja, Gott hat den Groove einfach im Blut. Das ist auch ungefähr eine Pur-Liedzeile. Und egal, wie das für dich klingt, für mich ist Gott auch einer, der nachts um 2:30 auf die Tanzfläche springt und aus tiefstem Herzen zu mir und dir singt: Ich lieb dich, egal wie das klingt, ich lieb dich und ich lieb mich in dir fest, wenn du mich nur lässt. Amen.